Keine Förster. Schönen guten Abend. Das ist aber dann schön da oben, hä? Da schnell ein bisschen andere Musik haben, hä? Was schaust du so blöd? Da kann ich mich nicht konzentrieren. Also, ich muss noch mal von vorne anfangen, hä? Wie sieht man die aus in einer Barbie-Puppen-Fehlpressung, hä? Ja. One cosmopolitan, please. Ja, warm oder kalt? Ha! Jetzt habe ich viel zu viel Wodka reingeleert wegen dir. Du lenkst mich ab. Halt doch einfach die Schnurren dahinter. Ja, jetzt musst du nicht so böse schauen. Ja, der sucht auch eine Scheisse. Ja, sucht die Scheisse? Ah, Deutsch. Ja, suchen Sie die Scheisse. Da die Stegen auf, hä? Und dann gegen rechts. Steht ja da, Getränkerückgabe. Ja, während dem Schütteln da ein bisschen die Aussicht anschauen. Wow. Ja, das ist ja heiß.